Diese, Bruder. Domi, diese. Diese wollen wir sehen. Und Tavea, aus wie Tavea, Bruder. Krasse Haare, ja. Krasse Haare, Mann. Ich hatte jede Frisur. Das ist Freshman Tater bei dir, oder? Guck mal, jede Frisur hatte ich. Wie Momo bist du? Diese links oben. Glatte Haare. Das war mein Gangster-Zeit, Bruder. Ich dachte, ich habe die Welt und so. Guck mal, Haare, Mann. Bruder, das sieht aus. Kennst du denn? Wenn wir Fotos kommen, wie sie jetzt. Ja, ja, ihr lacht. Walla lacht. David Raum. Na, hör auf. Aber bei dir war es halt vorher nicht. Du bist stur geblieben, Bruder. Bleib da oben, Bruder. Gehen wir mal auf mich, Bruder. Du stirbst. Dominik. Du hast schon immer diese schlecken. Du hast immer genau diese geleckten Haare, Bruder. Ich sage, Dominik, jedes Mal so einfach seinen Bart wachsen lassen. Bruder. Du bist mit dieser Frisur gebrochen. Was erzählst du mir? Du hast die ganze geile Frisur, Bruder. Du sahst so jünger aus, Mann. Genau die... Da rechts, rechts. Nein, das wäre jetzt nicht lange. Ach so? Rechts, da in die Mitte, Bruder. Runter. Unter, ja. Uh, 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 uh. Oh Gott! Oh mein Gott! Du hast mir aufgemieren. Echt? Bruder? Mach das erstmal ja. Das war echt... das war es wert. Oder unter, einen Schuss? Runter ist ja das? Ja, Bruder. Bittig? Oh Gott. Aber warum so, Bruder? Oder einfach mein Vater. Bruder, das ist schon stark. Wir haben viel zu sagen, ja. Einfach, wenn ich es gerade habe. Johnny, so muss das sein. Johnny, so. Boah, Domi, der ist hart, ja. Boah, Domi, Alter. Einfach glatze, Mann. Wow. Bis zum nächsten Mal. Mittal. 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 Mittal.